chase me again. They are pushing me down. There's no way to escape. Ich habe Heilmittel für gewöhnliche und nicht so gewöhnliche Leiden. Sagt Bescheid, wenn ihr meine Hilfe braucht. Nein, wir verschwinden. Tschüss, Baba, macht es gut und auf Wiederschauen. Okay, Christi zurück bei Skyrim. Wir machen heute weiter in Weißlauf. Wow. Shocking, weg. Oh. Puh. Na, also mit dem Geschwafel lasse ich die nicht. Mit dem Geschwafel lasse ich den nicht, nein, das ist so selbst mir zu viel, gell? Gut, wir sind in Weißlauf und werden uns heute weiter durchquatschen. Mhm. Ja. Es wurde in der letzten Episode ja nicht viel gesprochen, gell? Und es wird auch jetzt nicht viel gesprochen. Wir werden jetzt da Kerzenpipe gerade durchaufgehen. Na, wir gehen zuerst in die gefakte Meere. Seid ihr Brot und Eintopf leid? Hattet ihr Fisch und Wildbret im Überfluss? Sammlerstücke und Dann verwöhnt euch mit Zierschmuck, einem saftigen Steak oder gefertigt einem vom zarten besten Rippenstück. Schmied von ganz Himmelsrand. Aha. Na gut. Dann gehen wir rein zum gefakten Bären und schauen wir mal, was sie da drin anspielt. Man weiß es nicht. Da habe ich alles vergessen. Sagt Bescheid, wenn ihr noch etwas braucht. Ich glaube, ich habe hier irgendwo noch einen sauberen Becher. Ja, dann wird es aber Zeit, dass du waschen gehst. Und nicht da mal dumm glanzt wie so ein Bumuckel. Der Dadel, Alter, da glaubst du, da bringt wer seine eigene Hauskatze um. Na bitte, Gorsche, da gehen wir wieder. Gut. Wir spazieren nun rauf ins Schlössle, Schloss, keine Ahnung. Als Frau hat man es im Himmelsreich nicht immer leicht. Aber bleibt stark, dann werden euch die Männer allmählich respektieren und vielleicht sogar fürchten. Fralia, macht ihr je mit den Khajiit Geschäfte? Na, Die gratuliere. besten Stücke aus frisch erlegtem Wild. Was, die besten Miststücke? Was hat er jetzt gesagt? Ich helfe meiner Mutter dabei, Obst und Gemüse zu verkaufen. Meistens macht es Spaß, aber es ist harte Arbeit. Wow. Ein doch sehr offenes Völkle hier, ne? Dass ihr diesmal etwas kaufen Gut, was machen wir? Mit Banditen komme ich gut zurecht. Und wir werden Himmel Die wie Welt ist auch verrückt Erde besitzen. Und wir, nicht die Elfen oder ihre Speisen. Es geht ein Riss werden durch über Himmelsrand. herrschen. Und weder Magie noch die Zeit kann ihn heilen. Talos der Mächtige, Talos der Unfehlbare, Talos der Unangreifbare. Euch nur preisen wir. Und ihr habt unseren Lobpreis verdient, denn wir sind eins. Ehe ihr emporstiegt und aus den 8 die 9 wurden, seid ihr unter uns gewandelt, großer Talos. Nicht als Gott, sondern als Mensch. Doch ihr wart einst ein Mensch. Ja, und als Mensch, da sagtet ihr, lasst mich euch die Macht von Talos Sturmkrone zeigen, der aus dem Norden kommt, wo mein Atem der lange Winter ist. Und wenn du glaubst, Ich atme nun in königlicher Pracht. und Videospiele gestalte dieses hätten Land, das keinen mir Hang gehört. zur Realität, dann musst du nur Ärm Und anschauen. Regionen Der redet den gleichen Stuss tagtäglich wie österreichische Politiker in einem Jahr zaumern. Gut, was machen wir jetzt da? Genau, wir haben ja gesagt, wir gehen da in dieses schöne Schloss und haben ein bisschen was zu tun, gell? Ja. Drachenfeste. Ach, ist Weißlauf nicht schön, ha?
Da müssen wir auch noch hin. Wie komme ich eigentlich da auf? Ich kann mich an das gar nicht mehr erinnern. Naja, wir werden das schon wissen, wir werden das schon sehen. Gut. Hinein in die schöne Burg. Da drinnen haben wir eigentlich Abos, ich mir entziehen ein paar Missionen, gell? Warte mal. Verschiedenes. Bring Svens Brief zu Camilla. Erzähle Fendal von Svens Brief. Tritt der kaiserlichen Armee bei, bringt das Schwert zu Proventus. Mammutzahn, rede mit Michael über Carlotta. Hey Gott. Sprich mit dem Jarl von Heißlauf. Okay. Okay. In zig Stunden, wenn wir so viele Missionen haben, dass wir gar nicht wissen, wohin damit. Drachenfeste öffnen bitte, jawohl. Da wo die Drachenfeste feiern. In der Drachenfeste. Was soll ich sonst machen? Gar nichts? Mein Herr, bitte. Dies ist nicht die Zeit für blinden Aktionismus. Ich bin der Ansicht, wir brauchen... Was soll diese Unterbrechung? Jarl Balgruf empfängt keine Besucher. Und wer ist das? Ich habe Nachrichten von Helgen über Drachenangriff. Albor hat mich geschickt, Flusswald ist in Gefahr. Als Huskarl befasse ich mich mit allen Gefahren, die dem Jarl oder seinen Leuten drohen. Ihr habt also meine Aufmerksamkeit. Nun erzählt. Ein Drache hat Helge zerstört. Mir wurde aufgetragen, die Nachricht dem Jarl direkt zu überbringen. Ein Drache hat Helgen zerstört, das hört sich geil an. Ihr wisst etwas über Helgen? Der Jarl wird sich persönlich mit euch unterhalten wollen. Kommt. Du hast mir nicht einmal angegriffen, wie soll ich dann kommen? Nein, gut. Ja, was? Selbstbefriedigung. Aus. Geile Kerzen. Ihr wart also in Helgen. Ihr habt diesen Drachen mit eigenen Augen gesehen? Ja, ich hatte eine tolle Aussicht, während die Kaiserlichen versucht haben, mir den Kopf abzuschneiden. Der Drache hat Helgen zerstört und das letzte, was ich sah, war, dass er in diese Richtung davonflog. Wir machen das ein bisschen mit Sarkasmus. Wirklich? Ihr sprecht ja recht offen über eure kriminelle Vergangenheit. Aber es geht mich nichts an, wen die Kaiserlichen hinrichten wollen. Insbesondere jetzt. Was ich wissen will, ist... Was genau ist in Helgen passiert? Der Drache hat Helgen zerstört und das letzte, was ich sah, dass er in diese Richtung davonflog. Die Kaiserlichen wollten gerade Ulfric Sturmmantel hinrichten. Da griff der Drache an. Was fürchtet sich denn geil an? Die Kaiserlichen wollten gerade den Ulfric hinrichten. Da griff der Drache an. Wir nehmen das mit dem Drachen. Bei Ismir. Irileth hatte recht. Na, was sagt ihr dazu, Proventus? Sollen wir weiterhin auf die Stärke unserer Mauern vertrauen? Gegen einen Drachen? Mein Herr, wir sollten sofort Truppen nach Flusswald schicken. Es befindet sich in allerhöchster Gefahr. Wenn dieser Drache sich in den Bergen herumtreibt... Er wird annehmen, dass wir uns auf Ulfrics Seite schlagen und ihn angreifen werden. Genug. Wir sollten nicht... Ich werde nicht untätig mit ansehen, wie ein Drache mein Fürstentum niederbrennt und mein Volk abschlachtet. Irileth, schickt unverzüglich eine Einheit nach Flusswald. Ja, mein Jarl. Bitte entschuldigt mich. Ich muss mich wieder meinen Pflichten widmen. Das wäre wohl das Beste. Gut gemacht. Ihr seid zu mir gekommen, auf eigene Faust. Ihr habt Weißlauf einen Dienst erwiesen. Und das werde ich euch nicht vergessen. Hier, bitte nehmt dies als kleines Zeichen meiner Anerkennung. Ich hätte da noch etwas für euch. Vermutlich eine geeignete Aufgabe für jemanden, der über solche Fähigkeiten verfügt wie ihr. Kommt, begeben wir uns zu Farengar, meinem Hofzauberer. Er beschäftigt sich mit einer Frage, die mit diesen Drachen zu tun hat. Und mit Drachengerüchten. Na dann, schreitet voran. Wir schreiten ihm hinterher, ganz leis und unauffällig. Okay, gut, ich verhalte mir jetzt den Spruch mit den Bohnen am Morgen, gell?
Na komm, Meister. Meister Rudel, geh, du Nudel, du Geile. Farengar, ich glaube, ich hätte da jemanden, der euch bei eurem Drachenprojekt helfen kann. Nur zu, weiht sie in alle Einzelheiten ein. Der Jarl glaubt also, ihr könntet mir nützlich sein? Aber natürlich, er muss an meine Drachenforschung gedacht haben. Ja, ich könnte jemanden brauchen, der etwas für mich besorgt. Und mit besorgen meine ich, dass ihr in einer gefährlichen Ruine nach einer alten Steintafel suchen werdet, die vielleicht gar nicht dort ist. Ja, mit heimlichem Feuer geht es sicher. In Ordnung, wohin soll ich gehen und was soll ich holen? Was hat das mit den Drachen zu tun? Wir fragen einfach einmal so ganz flapsig. Ah, ihr seid kein einfacher Söldner, ein Denker. Vielleicht sogar ein Gelehrter? Nun, als die Geschichten über die Drachen das erste Mal die Runde machten, taten viele sie als Hirngespinste oder Gerüchte ab. Unmöglichkeiten. Einen Dummkopf erkennt man daran, dass er alles abtut, was er anhand seiner eigenen Erfahrungen nicht erklären kann. Doch ich begann nach Informationen über die Drachen zu suchen. Wohin verschwanden sie vor all diesen Jahren? Und woher kommen sie nun? Und was soll ich tun? Auf gut Deutsch gesagt, ich soll das aufgehen, so wie die Tafel holen, dabei meinen Arsch riskieren und dabei kennenlernen, warum es um die Drachen geht. Ich habe von einer Steintafel erfahren, die im Ölsturz-Hügelgrab liegen soll. Einem Drachenstein mit einer Karte verschiedener Drachengrabstätten. Die Tafel liegt vermutlich in der Hauptkammer des Ölsturz-Hügelgrabes. Geht dorthin, findet die Tafel und bringt sie mir. Ganz einfach. Könnt ihr mir etwas über das Ölsturz-Hügelgrab erzählen? Naja, dort wird es wahrscheinlich so öd sein, wenn du stürzt, hast du in dem Hügel dein eigenes Grab geschaufelt. Ja. Ja. Es ist ein altes Grab, das von den Nord errichtet wurde. Möglicherweise stammt es aus der Zeit vor dem Drachenkrieg. Ah, vielleicht wollt ihr ja nur wissen, wie ihr dorthin gelangt. Es liegt in der Nähe von Flusswald, einem erbärmlichen kleinen Dorf, ein paar Kilometer südlich von hier. Die Einheimischen können euch sicher den Weg weisen, wenn ihr dort seid. Woher wisst ihr, dass sich diese Steintafel im öden Hügelgrab befindet? Nun, man muss seine Berufsgeheimnisse wahren, nicht wahr? Ich habe meine Quellen. Verlässliche Quellen. Okay, das Internet hat es damals noch nicht gegeben. Also, ja, müssen wir ihm das wohl glauben. Erzählt mir mehr über den Drachenkrieg. Es überrascht mich nicht, dass ihr nie davon gehört habt. Selbst ich hielt ihn für einen Mythos. Aber jetzt nicht mehr. Der Drachenkrieg hat wirklich stattgefunden, auch wenn wir so gut wie nichts über die eigentlichen Geschehnisse wissen. Vor langer Zeit, in der mythischen Ära, wurden die Drachen in Himmelsrand als Götter verehrt. Viele der gewaltigen Ruinen, die noch immer die Landschaft zieren, wurden als Tempel zu Ehren der Drachen errichtet. Genaueres ist nicht überliefert, doch eines Tages rebellierten die Nord. Nach einem langen und grausamen Krieg stürzten sie ihre Drachenherrscher. Und wurden im Drachenkrieg alle Drachen getötet, was natürlich jetzt ein kompletter Blödsinn ist eigentlich, weil wir haben ja einen Drachen gesehen. Der wird sie wahrscheinlich irgendwo versteckt haben und wird dann drauf gewartet haben, bis die Zeit gekommen ist, dass sie wieder zuschlagen. Wahrscheinlich einem Zyklus unterlaufend, weil das habe ich in Mass Effect gelernt. Alle 50.000 Jahre geschieht ein Ereignis. Der Verursacher dieses Ereignisses versteckt sich in der Zwischenzeit irgendwo, wartet ab, kommt dann zurück, macht ein riesengroßes Massaker und wenn er das Massaker verrichtet hat, versteckt er sie wieder. Und so wird es da auch gelaufen sein. Und wurden im Drachenkrieg alle Drachen getötet? Oh nein, natürlich wurden viele getötet. Andere hingegen sollten noch lange leben. Dieser Palast wurde sogar von einem Vorfahren Balgrufs als Gefängnis für einen Drachen errichtet. Daher auch der Name Drachenfeste. Seid ihr der einzige Zauberer in Weißlauf? Ich glaube schon, ja. Technisch gesehen natürlich. Es gibt in der Stadt auch einen Priester, eine Priesterin, einen Alchemisten und vermutlich noch andere, die sich der Magie bedienen. Ach, wo wir gerade von Alchemisten sprechen. Ich habe Frostsalze für Arcadia. Sie braucht sie für einen ihrer Zaubertränke und bat mich, sie ihr zu besorgen. Wärt ihr vielleicht so nett, ihr die Frostsalze zu bringen? Arcadia wird euch sicher dafür belohnen. Ja, sie belohnt mich jetzt mal, indem sie redet wie aufzogen. Ich werde diese Frostsalze für euch überbringen. Gut. Ihr eignet euch eindeutig besser als ich für eine so niedrige Tätigkeit.
Ist das nicht Jay? Hm? Diese indirekte Aussage, auf gut Deutsch gesagt, du Volltrottel, du niedere Kreatur, schleich dich und mach. Halt die Pappen dabei, waren wir noch alle, aber am besten ist, wir kennen uns gleich gar nicht. Seid ihr Drachen begegnet? Leider nicht. Meine Arbeit lässt mir kaum eine Gelegenheit für derartige Abenteuer. Vielleicht bringt ja eines Tages ein Held einen Drachen nach Drachenfeste, wie es einst Olaf Einauge tat. Das wäre absolut faszinierend. Wie würde das mit ein Auge machen? Der sieht da nur die Hüfte. Aus. Seid ihr dem Kaiservolk verpflichtet? Wenn ich euch sagte, dass dies eine lästige Frage ist, würdet ihr wohl verstehen, was ich damit ausdrücken will? Vermutlich nicht. Solange man mich in Ruhe meiner Forschungsarbeit nachgehen lässt, kümmert es mich nicht, wer die Befehle gibt. Aber ich bin ein vielbeschäftigter Mann und eure sinnlosen Fragen langweilen mich zu Tode. Lebt wohl. Das hat momentan Vorrang. Alles, was wir verwenden können, um diesen oder diese Drachen zu bekämpfen. Wir brauchen es so schnell wie möglich, bevor es zu spät ist. Natürlich, Jarl Balgruuf. Ihr habt mir einen fähigen Assistenten gefunden. Sie wird sich ganz gewiss als äußerst nützlich erweisen. Solltet ihr erfolgreich sein, wird euch eine Belohnung zuteil. Und Weißlauf wird in eurer Schuld stehen. Mei, das freut mich. So wütend, dass ich gleich platze. Wer ist Ich hab dir wütend? vor Tagen ein neues Kleid versprochen. Also, wo ist es? Es braucht seine Zeit, so ein Kleid zu schneidern, Dagny. Ihr müsst geduldig sein. Aber ich will nicht geduldig sein. Ich will mein Kleid jetzt sofort. Ja. Du hast es mir versprochen. Ich will mein Kleid Den ganzen Tag sofort. nörgelt ihr wegen Sachen herum, die ihr gerne haben würdet. Ihr seid ein verwöhntes Balk. Ich werde Vater sagen, dass ihr das gesagt habt. Ihr zieht euch das Fell über die Ohren. Ihr seid ein verwöhntes Balk. Ihr seid ein verwöhntes Balk. Und dann gehen wir zum nächsten verwöhnten Balk und es ist da. Der Jarl ist, wie ihr euch sicher denken könnt, sehr beschäftigt. Kann ich euch vielleicht helfen? Ja, natürlich. Ich habe das Schwert von eurer Tochter für euch. Von Adrian? Ah, das muss die Waffe für den Jarl sein. Das arme Mädchen gibt sich solche Mühe, sich zu beweisen. Ich werde Balgruuf die Waffe überreichen, wenn er bei besserer Laune ist. Habt Dank. Bitte nehmt diese Münzen als Belohnung für eure Dienste. Ja. Genießt euren Besuch in Drachenfeste. Ja, danke, Meister. Danke, Meister. Danke, Meister. Danke, Mögen die Meister. Göttlichen euch segnen. Möge der Boden, über den euer Weg euch führt, erzittern. Ja, das tut er jetzt mal auch am Morgen. Rorikstadt ist zwar ein hübsches Dörfchen, aber auch ein langweiliger Dienstort für eine Wache. Wenn zumindest ein Drache angreifen würde, das wäre schon etwas anderes. Ja, mit den dreckigen Protzen. Ja, genau. Was braucht ihr? Puh, was brauchen wir? Wissen, wie es jetzt weitergeht. Ich weiß gar nicht, was wir jetzt machen. Finde das Verführer-Banditenlager, finde das Heiligen-Banditenlager. Gib Arcadia die Frostsalze. Und dann hätte ich gesagt, machen wir uns einmal auf den Weg in Richtung ödem Grab. Genau. Gar nicht gewusst, dass Gräber öde sind. Naja, vielleicht ist. Helgen, von einem Drachen vernichtet. Das ist kaum zu glauben, oder? Ich weiß es nicht. Ich war dabei. Ich bin sowas wie ein Zeitzeuge. Eine ikonische Zeitzeuge, die... ja, die Himmelsrand retten soll. Nur weiß es noch niemand. Und bis zu seiner Rettung kann noch so viel schief gehen. Und da schaut's, jetzt sage ich euch was. Da bin ich jetzt gerade draufgekommen, wie ich diese Stiegen heruntergegangen bin. Schau her. Bitteschön. Da habt ihr Yggdrasil. Benötigt ihr Vorräte? Dann sucht Beletor an seinem Laden auf. Er ist ein etwas schmieriger, kleiner Mann, aber seine Waren sind gut. Genau. Das ist der Baum des Lebens. Ja.
verdürrt und ausgehungert und keine Blätter tragend. Ja, genau. Wie er in der nordischen Mythologie ja so wunderschön beschrieben wird, gell? Also man hat's nicht leicht, auch als Nord nicht, gell? Okay. Warte mal, wo finde ich diese Arcadia? Wir werden also mal warten. Machen wir 10 Stunden. Ja. So, sind wir ganz was Neues für die. Jetzt siehst du, wie in Himmelsrand die Sonne aufgeht. Überhaupt nicht. Da haben wir noch 3 Stunden. Ja. Wartet. Ich. Pui. Es ist wirklich eine Schande, nicht wahr? Ja, wirklich. Es ist im Leben überall eine Schande. Wurscht, wo du hinschaust. Es ist eine Schande. Als Söldner versucht? Ich Wäre vielleicht genau das habe Richtige. kein Geld. Ich helfe meiner Mutter dabei, Obst und Gemüse zu verkaufen. Meistens macht es Spaß. Ab und an möchte ich Roadrunner sein. Blablabla. Piu. Ja, Huskar. Wir werden sofort aufbrechen. Nur wir sind es, die gegen einen Drachen kämpfen, richtig? Ich kann niemanden mehr entbehren und wir wissen nicht, wo der Drache ist. Eure Hauptaufgabe besteht darin, die Augen offen zu halten und die Leute in Sicherheit zu bringen, falls die Stadt angegriffen wird. Ich erwarte nicht, dass ihr 3 den Drachen allein in die Flucht schlagt, aber ich erwarte, dass ihr eure Pflicht erfüllt. Natürlich. Wir werden Flusswald schützen. Das verspreche ich. Brechen wir auf. Die Zeit ist knapp. Mit dem Bauch voller Met wäre mir wahrscheinlich viel wärmer und fröhlicher zumute. Aus deren schicken Helm auf, also kann ja nichts passieren. Frage. Jetzt habe ich eine blöde Frage. Kommt diese eine Quest vor oder nach dem ödstürzenden Hügelgrab? Ich weiß es nicht mehr. Ich glaube, in Weißlauf gibt es auch einen Einlauf für Durchlauf, gell? Nee, das nicht mehr. Ich weiß ja gar nichts mehr. Wüsste ich mehr, dann wäre das Leben nicht so schwer. Okay. Das war nun aus dem Buchband, aus dem erhältlichen von Roy Dunkel für Arme. Okay. Wieso können die laufen, aber wir nicht? Schweinerei. Da muss ich gerade Bergblumen sammeln. Na, das ist deprimierend. Wo ist jetzt da? Wo ist jetzt eigentlich dieses Weißlauf? Durchlauf. Also na. Ich will. Kruzifix, wie kann ich denn das wieder entfernen? Entfernen, so geht's. Bringe den Drachenstein in deinen Besitz. Stellt sich nur die große Frage, wie wir da hin müssen. Aber ich nehme mal an, müssen wir über Flusswald anscheinend, gell? Gehen wir wieder zurück Richtung Flusswald. Wenn du es so haben willst, dann sollst du es auch kriegen. Was haben wir denn da? Kartoffeln. Ach schön, ich liebe es jetzt schon wieder.
Ja, das ist eine Spendenaktion. Gib an Frieden. Ich muss da zig Stunden verbringen mit dusseligem Gespräch über Drachen, über Liebesgeschwüre und sonstigen anerkannten menschlichen, über menschliche Schwächen, gell? Ja. Wow. Mädchen, ich bin vollends begeistert von dir. Das muss ich jetzt schon sagen. Jetzt weiß ich wieder, wie das funktioniert. Genau. Haha! Warte mal. Hä? Ich muss die Seiten tauschen, das ist ein bisschen blöd. Oh. Oh. Das taugt mir nichts. Waffen. Genau. Und das andere wir auf die linke Hand tun. Wiederherstellung. Das ist so dumm gemacht. Waffen. Warte mal, wo war das jetzt da? Magie. Wiederherstellung. Ja. Perfekt. Jetzt bin ich wieder zufrieden. Jetzt sind wir wieder eine verfügbar kombinierte Einheit. Im Leben muss der Maschine sein. Sonst gehst ja eh ein dabei. Okay, du musst da irgendwo auf. Na schön. Gebt mir eure Wertsachen. Sonst nehme ich euch aus wie einen Fisch. Geht nicht fort. Boah, der ist ein bisschen höher gelevelt wie wir, ne? Aber geile Rüstung hat er. Dietrich, Granatstein, beschlagene Rüstung. Wir nehmen das jetzt einfach einmal mit. Magierkapuze. Ja, Spiel, übertreib's nicht. Das glaubt er mittlerweile keiner mehr. Bekleidung. Beschlagene Rüstung, fein. Ah, deswegen. Ja, ist eh logisch, wenn ich mit der kaiserlichen dumm laufe. Die ist ja scheiße, da. Naja. Lassen wir den mal fallen. Magiker. Und der hat 50. Ich weiß, wir lassen den aber trotzdem. Wir dann. Also das ist die beschlagene kaiserliche Rüstung. Okay, wir lassen uns erschlagen von der kaiserlichen Rüstung. Während wir uns heilen. Toll. Super gemacht. Kannst du aber deine Waffe wieder wegstecken. Tu sie wieder raus, denn jetzt kommt eine Ratte. Genau.
Was ist da oben? Sag mal, dieses ödstürzende, dieses öde Hügelgrab, muss ja da irgendwas sein. Naja, gut. Windhelm, Riften, Weißlauf. Was war Solitude, bitte? Keine Ahnung. Warte mal. Machen wir auf die Karte. Super. Ich entferne mich gerade vor Weißlauf oder vor diesem komischen ödgestürzten Hügelgrab. Das ist da oben. Warte mal. Erreichen wir das nicht über Weißlauf? Hm. Flusswald. Boah, warum kann ich mich an das noch mal erinnern? Wir müssen vor Flusswald. Rodler, niemand wird euch glauben, dass euer Hund eine Frostbissspinne ist. Und falls doch, werden sie ihn töten. Handelskontor. Nun, einer von uns muss etwas tun. Ich habe Nein gesagt. Keine Abenteuer, kein Drama, keine Diebesjagd. Na, was wollt ihr denn tun, hä? Sagt doch mal. Zu diesem Thema haben wir uns nichts mehr zu sagen. Oh, ein Kunde. Es tut mir leid, dass ihr das mit anhören musstet. Ich weiß nicht, was ihr gehört habt, aber das Flusswald-Handelskontor hat noch geöffnet. Ihr könnt gerne hier einkaufen. Ist etwas passiert? Ja, es gab eine Art Einbruch. Aber wir haben immer ein reichliches Warenangebot. Die Einbrecher hatten nur eins im Sinn. Ein Ornament aus massivem Gold. In Form einer Drachenklaue. Ich könnte euch helfen, die Klaue zurückzuholen. Wirklich? Ich habe noch etwas Geld von meiner letzten Lieferung zu bekommen. Es gehört euch, wenn ihr mir meine Klaue zurückbringt. Wenn ihr euch diese Diebe holen wollt, solltet ihr zum Ödsturzhügelgrab nordöstlich der Stadt gehen. Ja, dann braucht ihr jetzt doch nicht mehr zu gehen, nicht wahr? Ach, wirklich? Ja, Nun, ich glaube, euer neuer Helfer hier braucht einen Führer. Nee, nein, nicht. Ach, bei den 8. Alter, muss ich das jedes Mal... Du bist... Stadtrat. Ja, wir haben nichts. Wir haben unseren Charakter auf Diät gesetzt. Der hat ein Sparprogramm gekriegt, genau. Was ich mir aber aufsetzen werde, wenn ich ihn krieg, ist dieser extremst geile Helm. Warte mal. Je eher ihr die Klaue findet, was habt ihr zu verkaufen? Für manche ist es Ramsch, für mich sind es Schätze. Ja, von minderwertiger Qualität. Abenteuerrucksack. Diebesrucksack. Magiker um 20. Alter, schau dir das bitte an. Warte mal, vielleicht haben wir doch was zum Verkaufen. Eisenbahn, das kalt man uns, das Bärenpelz kann man haben, das braucht ja keiner. Und jetzt sag nicht, dass du das den Bärenpelz kalten tätst, das glaube ich da jetzt noch nicht. Aus.
Das Buch vom Drachenblut, das wird man noch lesen. Zutaten. Na okay, da müssen wir uns dann durchessen. Zaubertränke, was können wir denn wegtun? Bist du deppert? Bist du narrisch? Zaubertrank der geringen Ausdauer. Magiker, kleinen Heilung, regenerieren, wiederherstellen, Frostresistenz, Redekunst verstärken. Das müssen wir uns merken. Bekleidung. Waffen. Na, die Spitzkacke halten wir uns. Die ist sicher nützlich. Nützlich im seinen Sein. Allerdings, Baby. Allerdings. Jetzt kannst du gleich festhalten, weil das, was jetzt kommt, das wirst du mir nicht glauben. Also na, steigert den Schwert, steigert die Fertigkeit schwere Rüstung. Die schwere Rüstung, habe ich gesagt, interessiert eigentlich mich nicht unbedingt. Steigert die Ausdauer um 20 Punkte. Na, vergiss es. Abenteuerrucksack steigert die Ausdauer um 20 Punkte. Schlossknacken ist um 15% leichter. Der Helm schaut so geil aus, ich kann mir nicht helfen. Bögen 10% mehr Schaden. Steigert die Magiker um 20, steigert die Ausdauer um 20. Was machen wir? Ich weiß es nicht erst. Mami. Sag einmal, Frage, kennst du keinen Schlaumeier, der mir da jetzt helfen kann? Wir nehmen da einfach an mit. Wo ist dieser Helm? Silbergranatring, den braucht keiner. Eisenstiefel, Eisenhelm, 182, die haben wir gerade noch. Und ansonsten haben wir da dann eigentlich eh nichts mehr, was mich interessiert. Cool. Passt. Bis zum nächsten Mal. Ja. Himmelsrand. Das ist doch Wir müssen durch die Stadt und über die Brücke gehen, um zum Ödsturz-Hügelgrab zu gelangen. Aber von hier... Was? Weg ist sie. Diese Diebe müssen verrückt sein, wenn sie sich dort draußen verstecken. Diese alten Gruften stecken voller Fallen, Trolle und was weiß ich noch alles. Wir uns ein paar Felle und Äste, malen sie weiß an Ach, und binden sie an wisst ihr was? Ich freue mich jetzt schon auf eine schnelle Runde Ruhe. Das schaut ja so putzig aus da. Wie spät ist denn jetzt? 4 Uhr Nachmittag. Warte mal. Jetzt werden wir unseren charakterlichen Charakter ausbilden. Einkleiden. Diebesrucksack, Eisenhelm. 66. Also ist es im Prinzip scheißegal. Fallen lassen. Genau. Und nun... Wow. Ich muss da offen und ehrlich gesagt sagen, jetzt schaut mir unser Charakter nur mehr halb so aus wie ein Sandler. Cool. Ja, das kann was. Ja, das kann was. Können wir es wirklich 75 mehr tragen?
Weil das wäre ja voll super, zwecks Loot. Ah ja, schau, 375. Boah, geil. Aus uns wird noch was. Cool. Okay. Ja, aber wie kommen wir jetzt zu diesem Hügelgrab? Wenn ihr das nur wisst. Was? Sie erklärt's. Ah, da muss er da über diese eine Brücke, oder? Warte mal. Weiß jetzt gar nicht mehr. Ja, was hat sie jetzt wirklich gesagt? Und vor allem, über was für eine Brücke? Müssen wir schwimmen? Ich weiß es nicht mehr. Mal weg damit. Komm her, komm her, komm her da. Ja. So, wo ist der nächste Wolf? Ach. Naja. So viel Thema. Was war da jetzt? Da? So. Schimmelpilz. Oh, jetzt brauchen wir. Hat es nicht irgendwo geheißen, man kann jetzt angeln? Na, da schaust, ha? Jetzt haben wir das Bauhart mitgenommen. Voll geil. Hören Sie mir doch zu, Sie reden einen Blödsinn wie nu. Eine intellektuelle Phrasenschmiede ist ein Scheiß dagegen. Du! Ach ja. Da ist noch eine. Na, haben wir alles mitgenommen. Da ist noch eine. Bist du deppert. Das ist so. Wie sagt man? Das kann so richtig betörend sein. Wahnsinn. Und mit was für einem Ehrgeiz, dass die Frau da dran geht. Mit was für einem Enthusiasmus. Wahnsinn. Wahnsinn. Da fängt selbst mein PC ins Rollen an. Das war eine Überraschung. Wir haben nicht gespeichert, du Trottel. Kenny, du Ottel, du bist ein kleiner Trottel. Das ist die Ballade vom Ottel, der kleine Trottel. Er ist am Abrutschen, gell, also nur, dass du Bescheid weißt. Hui! Ja, ich werde mich bemühen, dir keinen Blödsinn mehr zu zeigen. Uah! Der Tod erwartet. Der Tod erwartet dich. Doch plötzlich fiel sie um. Und war tot. Ach, nur halb so dumm. Bebänderter Eisenschild. Nehmen wir mit. Wir können ja 75 mehr tragen. Geil. Ach so, eine geile Sau. Dietrich Gold, Eisenpfeil, Eisenkriegsaxt, die haben wir. Und unseren nächsten Levelpunkt werden wir dann auf die Axt fixieren. Geldbeutel, ja wunderschön. Die Aktien steigen, unsere Chancen steigen. Cool. Und am Ende des Tages werden wir doch nur aus dem Fenster gucken, auf einen Fels starren und uns denken, warum tun wir uns das eigentlich alles an?
Genau. Ja, weil Videospiele. Wenn du es nicht glaubst, dann schau in die Zeitung, dort steht's. Aber in was für eine, weiß ich nicht. Außer da, damit. One apple a day keeps the doctor away. Bitteschön, jetzt hast du das. Das ist der magische Beweis dafür. Mhm. Langbogen. Nehmen wir an mit Amethyst, die Dietriche. Wauzi. Jo. Wisst ihr was? Ich bin jetzt mal so gemein. Ich lasse den Charakter hier nun frieren. Davon lasse ich mich nicht beirren. Wir werden das mal speichern. Genau. Das klappt ja schon ganz gut. Ach ja, und mit diesem wunderschönen Anblick, gell, einer holden Maid, bedanke ich mich bei deiner Aufmerksamkeit. Ich hoffe, du hast ein bisschen Spaß gehabt. Ich werde mich bemühen, in der Zukunft nicht mehr so viel Blödsinn zu labern, gell. Wir werden das knochentrocken, aber rattern. Und bis dahin wünsche ich dir eine angenehme Zeit. Man sieht sich, man hört sich. Und man fröstelt sich. Baba dabei.